Der 8. Zwerg. Der schwarze Zwerg. Oh, Digga. Jules. Boah. Was? So, komm. Jules. Null. Hey, Andreas. Ich glaube, du landest gleich im Feuer, wenn du so weitermachst. Beim Köhler würde ich Oh, aufpassen. Entschuldigung. Beim Köhler. Gleich genau gegen den Schuppen. Wenn du das noch wächst, das juckt dann. Da darf ich dich mal anrücken? Einmal nur. Eden, versuch's auch mal. Weißt du, was ich heute gegessen habe? Weißt du, was ich heute schon gegessen Was habe? ich heute gegessen habe? Kannst dich ja noch duschen. Bist du Riech mal und sag uns, was er heute schon gegessen Der hat. Köhler zählt jetzt auf, so Frühstück zum Brot. Da sind dann noch Chips und so weiter. Hey Köhler. Was kommt nach Kuh? Ja. Was kommt danach? T, U, V, X, Y. Du musst noch ein bisschen Zeit dazwischen. Ich mach Und mal du musst auch ein Piers. bisschen Bier trinken. Ja. Ohne Scheiß. Ja. Bier. Piers Technik. So hat der gerade da gestanden. So hat der Pierre gerade Ich sag mir so mal. Ja, ne, Bier hat immer solche Techniken. Ich Und keiner hält. Ich nimm so das, hört mal zu. Ich nimm so das Heft, ne? Halte an so einen Schlitz an eurer Tür, rülpst da dick rein, ne? Kommt der Pierre raus, ne? Ich sag dir, Pierre, kannst du auf Kommando rülpsen, ne? Ich mach da grad so ein bisschen rum, ne? Der so, sag mal, was du drauf hast, ne? Ich rülpse da nicht rum. Der so, du musst die ruckartiger rauslassen. Ich so, wie, ne? Der so, hör mal. So macht er. Guck mich so an.